Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Und natürlich der junge Mozart in seinem Go-Kart erbrüht Die Menschen lieben tolle Danküberfall-Geschichten Also geben wir ihnen eine verdammt schamlose Nummer Dann können sie bei ihrem Kaffee über was reden Was hört ihr denn? Warte, ich check das kurz Tequila Der Scheiß ist echt Bananas, Doc Tequila Scheinst ein echter Glückspilz zu sein Richtig, sag's ihm, Baby Das war Oscar-verdächtiger Scheiß Verdammt richtig Tut mir leid, man Was zum Tequila Tequila Untertitelung des ZDF, 2020